Du hast in deinem Leben viel Schmerz und Leid ertragen müssen. Du hast in deinem Leben viel Schmerz und Leid ertragen müssen. Deine Wut und Trauer hast du unterdrückt. Du gingst oftmals mit unsicheren Schritten deine Wege hier auf Erden. Du bist hingefallen und immer wieder aufgestanden. Dein weiches, liebendes Herz wurde so oft verletzt und missbraucht, dass du immer höhere Mauern um dich herum bautest. Du warst sehr oft müde von den Lasten des Lebens. Du hast vieles von den Menschen um dich herum getragen, damit sie Halt hatten und weitergehen konnten. Deine Augen wurden müde, als du ihre Schmerzen sahst. Du weintest ihre Tränen, die auch deine waren. Du kämpftest ihren Kampf, der auch deiner war. Mit oftmals letzter Kraft und Schmerzen öffnetest du immer wieder dein Herz, damit die Liebe Raum nehmen konnte. Dein Herz dehnte sich immer weiter aus und wie eine verrostete Tür brachen die Strahlen des Lichts herein. Jede Öffnung war mit Schmerzen verbunden. Du gingst für alle durch das Feuer der Wandlung. Immer wieder tauchtest du in die Tiefe der Seelen ein, um das Feld des Todes ins Licht zu bringen, um sie zu befreien. Die Wächter der Dunkelheit ließen dich gewähren, da dein Licht sie blendete und die Liebe ihre Herzen streichelte. Mit den Augen des Mitgefühls und der Kraft der Sanftmut lenktest du die Schatten in die lichtvolle Bahn. Deine Gebete richtetest du immer zum Wohle aller aus. Sie waren mit der Macht der Liebe und den Tönen des Lichts gespeist. Sie bauten ein kraftvolles Schutzfeld auf, damit nur noch der Liebe Einlass gewährt wurde. Wenn dein Tag zu Ende ging, lagst du in den Nächten wach, schautest sehnsüchtig in den Himmel und sahst die wundervollen Sterne, die so friedlich am Himmelszelt leuchteten. Du träumtest dich dorthin und die Götter empfingen dich in ihren himmlischen Reichen. Sie schickten dir eine wärmende Energie der Liebe und des Getragenseins. Sie nahmen dich göttlich in die Arme und du fühltest, du bist nicht allein. Sie sprachen zu dir in ihrer Art und du erkanntest jedes Wort, jedes Gefühl. Du erkanntest deine Familie in den geistigen Reichen. Dir wurde bewusst, dass sie immer da waren und dich getragen haben. Du hast sie nur in diesem Schleier des Vergessens, der Trauer, der Tränen nicht fühlen können. Sie haben dir immer Kraft gegeben. Nun reist du wieder in die Nacht und jeder leuchtende Stern flüstert dir seine ureigene Geschichte zu. So wirst du auch jetzt wieder getragen und mit lichtvollen Fäden sanft umarmt.